अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आजकल हम देखते हैं Wir sehen heutzutage, dass Ereignisse der Barbarei und der Gewaltakte in muslimischen Ländern zu finden sind und nicht in anderen Ländern oder zumindest von außen her betrachtet sieht man diese nicht in anderen Ländern so sehr wie in islamischen. Und wenn diese Dinge passieren, diese Ereignisse, dann geschieht es oft, dass in diesen Ländern der dritten Welt auch dagegen gesprochen wird und vorgegangen wird, ob dieses Unrecht und diese Barbarei nun von den Regierungen aus geschieht oder irgendwelche Gruppierungen und Personen, die es veranlassen. In den letzten Tagen gab es Ereignisse in den USA und dort wurde auch großartig dagegen demonstriert. Aber der Islam ist eine Religion, so sehr er zu Liebe und Mitgefühl aufruft, wie keine andere Religion. Man sieht aber in den muslimischen Regierungen und Organisationen, dass sie nur für egoistische, eigennützige Zwecke Unrecht tun im Namen des Islam. Das heißt, sie entwickeln sich genau entgegengesetzt der islamischen Lehre. Und im Namen des Islam und im Namen der Scharia des Islam gibt es unzählige extremistische Gruppierungen, die sich geformt und gebildet haben, die eine solche Barbarei an den Tag legen, dass der Mensch sich sehr starke Sorgen macht. Und man kann, und es ist unvorstellbar,
dass diese Dinge durch Menschenhand geschehen? Sind es Menschen oder sind es Wesen schlimmer als blutrünstige Tiere? In den letzten Tagen haben wir in Pakistan eine solche Dimension des Unrechts und der Barbarei gesehen, welche nicht nur als Unrecht bezeichnet werden muss, sondern als Tyrannei und eine beispiellose Barbarei, die die Haare zu Berge sträuben lässt. Ein solches Ereignis, das die ganze Menschheit aufschreien lässt. Jeder Mensch, der ein Stück weit Menschlichkeit besitzt, hat geschrien und war bestürzt. Vor ungefähr 4,5 Jahren haben wir auch in unserer Moschee gesehen, wie mit dem Blut in unserer Moschee gespielt wurde. Ein TV-Sender, wahrscheinlich war es BBC, der 5 solche Ereignisse aufgelistet hat, die in den letzten Jahren in Pakistan vorgefallen waren. Und in diesen 5 Ereignissen wurde auch das Ereignis in Lahore in unseren Moscheen aufgelistet. Unseren Schmerz und das Unrecht, das gegen uns geschah, das hat weder die Regierung gespürt, noch sich verantwortlich gefühlt, Mitgefühl zu zeigen, noch haben die Menschen, die normalen Menschen, es für nötig gehalten, Mitleid zu zeigen, vielleicht aus Angst der Maulvis. Aber wir Ahmadis sind solche, die die Menschheit lieben und den Schmerz der Menschheit selbst spüren. Und das sind unsere Landesmenschen gewesen. Und wahrscheinlich waren sie alle Muslime. Und unsere Herzen sind erfüllt mit Gnade und Barmherzigkeit für die Menschen, die leiden mussten und die Opfer, die in Pakistan vor einigen Tagen gefallen sind. Wir sind besorgt und fühlen Mitleid mit diesen Menschen. Und wenn wir das Unrecht und die Barbarei betrachten, dann ist das eine natürliche Konsequenz, dass wir mitleidig sind. Die meisten von uns sind Pakistani und sind also Landesmänner gewesen und zum Zweiten sind es Muslime gewesen. Und in diesem Ereignis haben wir einen Höhepunkt der Barbarei erlebt, denn die meisten der Opfer dieser Barbarei waren Kinder. 5, 6, 7-jährige Kinder waren darunter. 10, 11, 12, 13-jährige Kinder. Solche Kinder wurden ermordet, die 5 oder 6 Jahre alt waren, wurden zu Schahid gemacht und sie waren wahrscheinlich solche Kinder, die überhaupt nicht wissen, was denn überhaupt Terrorismus ist. Sie wissen überhaupt nicht, was Muslime sind und was nicht Muslime sind. Aber durch barbarische Art und Weise hat man sie getötet. Möge Allah alle diese Kinder in seiner Gnade und Vergebung aufnehmen und ihren Eltern Geduld geben. Diese Kinder wurden deswegen zur Zielscheibe der Barbarei gemacht, weil diese Rächer und Verfechter der Scharia gegen die Armee vorgehen wollten. Was ist das für ein Islam? Und was ist das für eine Scharia? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat sogar im Zustand des Krieges strengstens verboten, gegen Kinder und Frauen vorzugehen, gegen Kinder und Frauen des gegnerischen Volkes.
als ein jüdisches Kind getötet wurde während des Kriegs, fragte der heilige Prophet einen Gefährten. Er sagte, dieser Gefährte sagte, O Prophet Allahs, das war das Kind eines Juden, ich habe ihn aus Versehen umgebracht. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam fragte, war er nicht das Kind eines Menschen? Das ist die Menschlichkeit, die Würde der Menschlichkeit, Würde der Menschheit, die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam an den Tag gelegt hat. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat dieses Vorbild an den Tag gelegt. Und im Namen des Islams werden Barbareien und Unrecht getan, die wir heute sehen. Wie ich bereits gesagt habe, diese Barbarei und dieses Unrecht hat dazu geführt, dass jeder Mensch Mitleid verspürt hat, egal ob er Muslim war oder nicht. Vor 2 Tagen hat die englische Kirche eine Frau zur Bischöfin ernannt und sie hat vor ihrer Ernennung auch, es gab auch eine Schweigeminute und sie hat auch dann darüber gesprochen und die Menschen beteten. Jeder Mensch hat also Leid verspürt, egal welcher Religion er angehört. Aber diese sich selbst als Muslime bezeichnende haben mit Stolz gesagt, ja, wir sind es. Nicht 1, 2, sondern 3, 4 Organisationen zusammen haben gesagt, ja, wir waren es, die das getan haben. Und wir schämen uns nicht dafür. Wir sehen also, dass auch solche Menschen, die ein wenig Anstand besitzen, Mitleid verspürt haben. Und wie ich gesagt habe, die Ahmadis, die Herzen der Ahmadis sind voller Kummer für die Menschheit und verspüren dies am meisten. Für die Menschheit sind wir immer bereit zu helfen und unsere Herzen sind schmerzerfüllt. Ich habe viele Briefe erhalten, dass von Ahmadis, die den ganzen Tag nichts tun konnten. Und ich selbst war so besorgt, dass ich den ganzen Tag das verspürte. Und wenn ein solcher Zustand herrscht, dann kann man nur beten, dass Allah diese Barbaren und Unrecht tuenden Menschen vernichtet. Möge Allah diese Menschen, unser Land vor diesen barbarischen Menschen bereinigen und möge Allah die ganze islamische Welt vor diesen Barbaren bereinigen. Und wir müssen uns auch an jene leidvollen Stunden erinnern, die uns zugetan wurden. Aber wir verspüren auch für diese Menschen großes Mitleid. Möge Allah auch jenen Kindern Geduld geben, deren Eltern ihnen weggenommen wurden und selbst sie versorgen. Dieser Extremismus und dieses Unrecht befindet sich in fast allen sich als islamisch bezeichnenden Ländern, nicht nur in Pakistan, Irak, Syrien, Libyen, in fast allen Ländern geschieht Unrecht. Und am meisten, das Schlimmste dabei ist, dass dieses Unrecht und diese Barbarei im Namen Allahs und im Namen seines Gesandten getan wird. In Syrien gab es große Kämpfe und über 130.000 Menschen sind getötet worden
und davon viele Kinder. Über ein Drittel der Menschen sind getötet worden. Durch die ISIS sind tausende Menschen getötet worden. Hunderte Frauen und Mädchen wurden hingerichtet, weil sie sich weigerten, sie zu heiraten. Und es gibt Quellen, die sagen, dass die Zahl der Getöteten viel höher ist als diese. Wenn man sich das alles betrachtet, dann kommt man nicht drum herum, dass ein Mensch, der den Islam kennt, dass er sehr besorgt ist und nicht mehr die Welt versteht, warum das im Namen des Islams geschieht. Geschieht das alles im Namen jenes Gottes, welcher der barmherzige Gott ist, welcher der vergebende Gott ist, der so sehr vergibt, dass man sich das nicht vorstellen kann, dass sich das jeglicher Vorstellungskraft entzieht. Im Namen jenes Gesandten, den Allah als Barmherzigkeit für die Welten geschickt hat. Im Namen jener Scharia geschieht dieses Unrecht, in welcher Allah geboten hat, auch gegen seinen Feinden mit Gerechtigkeit und Liebe umzugehen. Allah sagt im heiligen Koran: Die Übersetzung lautet: O ihr Menschen, die glaubt, ihr sollt mit Gerechtigkeit Zeugen sein, und eine Feindschaft gegen ein Volk soll euch nicht dazu führen, dass ihr ungerecht handelt. Ihr sollt gerecht sein, denn das ist nahe an der Rechtschaffenheit, und fürchtet Allah. Wahrlich, Allah ist wohlkundig dessen, was ihr tut. In diesem Vers hat Allah die Gerechtigkeit so hochgestellt für den Gläubigen und gesagt, dass wenn ihr nicht gerecht seid, ihr nicht glauben könnt, ihr nicht Gläubige seid. Selbst die Feindschaft eines Volkes soll euch also nicht dazu führen, dass ihr ungerecht handelt, dass ihr nicht mehr an der Gerechtigkeit festhaltet. Ihr sollt eine solche Gerechtigkeit an den Tag legen, dass die schöne Lehre des Islams für die ganze Welt ersichtlich wird. Eure Gerechtigkeit und Frömmigkeit soll dazu führen, dass der Islam, die Schönheit des Islams sichtbar wird und niemand den Finger gegen den Islam erheben kann. Wie bedauerlich, mögen doch die Muslime heute dies untersuchen und verstehen, ob sie denn ihre Vorbilder dazu führen, dass die Menschen zum Islam kommen oder von ihm weggehen. Selbst die eigenen Menschen, die eigenen Muslime laufen weg vor ihnen. Solche Kinder, die ihre Freunde verloren haben, die gesehen haben, wie mit ihren Freunden umgegangen wurde. Werden sie jemals diese Leute als Muslime bezeichnen? In ihren Köpfen wird die Frage entstehen, ob das wirklich der Islam ist, dem wir folgen sollen. Diese Menschen töten nicht nur auf äußere Weise, sondern auf innere Weise töten sie auch das Volk, indem das ganze Volk vom Islam abkommt. Wie bedauerlich, mögen doch die sich als Muslime bezeichnenden Molvis, die diese Extremisten selbst geschaffen haben, die diesen Extremismus selbst erfunden haben, mögen sie doch den wahren Islam predigen, mögen sie doch ihrem Volk den wahren Islam zeigen, indem sie erstmal selbst ihre Richtung ändern und die wahre Waffe verwenden, die Waffe der Liebe. Und das kann nur dann geschehen,
wenn sie dem Imam der Zeit folgen und den wahren Islam annehmen, selbst annehmen und auch andere dazu aufrufen, diesen wahren Islam anzunehmen. Der Geliebte des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der verheißene Messias alaihi salam, hat zu diesen Maulvis gesagt, wenn die Maulvis, die Gelehrten des Islam, sich darum bemühen würden, dass sie aus wilden Muslimen diesen Extremismus wegnehmen wollen und diesen Fehler beseitigen wollen, dann würden sie ohne Zweifel eine große Gunsterweisung, eine große Wohltat gegenüber ihrem Volk begehen und durch sie würde die Schönheit des Islams verbreitet werden. Und das ganze Übel und der ganze Hass, den die Gegner gegen den Islam verspüren würde, verschwinden. Das ist der Schmerz des verheißenen Messias al-Islam für den Islam, zu dem auch der verheißene Messias diese Maulvis aufgerufen hat, dass sie doch für Gott diesen Extremismus beseitigen sollen und die Lehre der Liebe und der Toleranz verbreiten sollen. Aber die Maulvis sind niemals bereit, sich dies anzuhören. Denn sie haben andere Ziele. Ihre Ziele bestehen nicht darin, die Würde des Islams zu etablieren, sondern sie haben politische und egoistische Ziele. Ich habe analysiert und gesehen, dass selbst die Gelehrten nach diesem Ereignis nicht dieses Ereignis verurteilt haben. Vielleicht haben das heute am Freitag einige Menschen getan. Aber sie sollten das Gebot Allahs immer beachten. Wattaqullah. Fürchtet Allah. Ihr sollt Allah fürchten. Denn Allah weiß und ist wohl kundig dessen, was ihr tut. Und Allah weiß nicht nur, hat nicht nur das Wissen darüber, was getan wird, sondern jede Tat bestimmt den weiteren Schicksal des Menschen. Ein Mensch, der Unrecht tut und Barbarei ausübt, wird sicherlich zu seinem leidvollen Ende kommen. Wenn ihr euer Ende retten wollt, dann sollt ihr die Lehre Allahs befolgen, nämlich auch mit euren Feinden gerecht umzugehen. Und über solche Menschen, die Kalima verrichten, die Muslime sind, sagt Allah, dass sie gnädig zueinander sind. Aber gnädig zueinander sein ist ganz weit davon entfernt, was wir heute sehen. Wir sehen heute, dass diese Menschen selbst ihre eigenen Glaubensbrüder mehr bekämpfen als Feinde. Und wir sehen dies jeden Tag. Und diese 200.000 Menschen, die in einem Land getötet wurden, das sind ihre egozentrischen Ziele. Oder auch die Kinder, die getötet wurden. Das ist der Höhepunkt der Barbarei. Denken diese Leute, dass das Unrecht, das sie tun, oder die Barbarei, die sie immer verrichten, dass sie ungestraft davonbleiben werden? Keineswegs. Das kann niemals sein. Allah sagt, im Heiligen Koran sagt Allah, wer absichtlich einen gläubigen Menschen tötet, sein Lohn wird die Hölle sein. Er wird dort eine lange Zeit verweilen. Und Allah hat ihn verflucht und für ihn eine große Strafe bestimmt. Dann sagt Allah,
Wer euch den Friedensgruß anbietet, sagt ihm nicht, du bist kein Gläubiger. Die Brüderlichkeit und die Würde des Menschen ist es, die der Islam etabliert hat. Und jemand, der einen Gläubigen tötet und der diese Würde beschmutzt, er wird in die Hölle kommen. Das sind die Worte Allahs. Und er steht unter dem Fluch Allahs und wird immer unter dem Fluch Allahs bleiben. Solche Menschen, die Selbstmordattentate begehen und die denken, dass sie nach ihrem Tode das Wohlgefallen Allahs erlangen werden, weil ihnen ihre Mullahs falsche Lehren gegeben haben. Allah sagt, wenn ihr einen Gläubigen tötet, werdet ihr niemals das Wohlgefallen Allahs erlangen, sondern ihr werdet seinen Fluch erlangen. Und immer wird die Hölle für euch, ewig für euch bestimmt sein. Und wenn jemand euch einen Friedensgruß entgegnet, dann habt ihr nicht das Recht zu sagen, dass er nicht gläubig ist oder dass ihr ihn tötet. Jetzt soll einer sagen, was war die Schuld dieser Kinder? Sie waren dabei, etwas zu lernen, um ihrer Gesellschaft und ihrem Land zu dienen und um Frieden zu verbreiten. Sie waren dabei, sich Wissen anzueignen. Deswegen waren sie in der Schule. Es ist extrem verwunderlich, wenn man sich die Worte dieser Mullahs anhört, die Extremismus und Barbarei lehren, trotz dieser schönen Lehre des Islams. Ihre Worte sind es, die unwissende Menschen anziehen und sie sich dazu bereit erklären, Barbarei auszuüben. Und Allah hat selbst gesagt, was das Ende dieser Menschen ist, nämlich die Hölle. Aber diese Menschen denken, dass die Hölle vielleicht etwas weit entferntes ist, was nur in Märchen existiert. Oder sie glauben nicht an Allah, dass sie sich dazu bereit erklären und sich gegenseitig umbringen. Wenn sie an den jüngsten Tag glauben würden, wenn sie diesen Glauben nicht besitzen, dann hat Allah gesagt, was mit ihnen geschehen wird. Wenn ihr eure Brüder tötet, dann werdet ihr auch in dieser Welt keinen Frieden finden und werdet auch in dieser Welt, die ihr anstrebt, nichts tun können. Selbst diese Welt werdet ihr nicht bekommen. Allah sagt, Allah sagt im Heiligen Koran, ihr sollt Allah gehorchen und ihr sollt dem Gesandten gehorchen und euch nicht streiten, sonst werdet ihr zu Menschen, die Angst haben und ihr werdet an Einfluss verlieren. Und ihr sollt geduldig sein, denn Allah ist mit den Geduldigen. Wenn wir den Zustand der Muslime heute sehen, dann sehen wir, wie zu 100% dieser Vers auf die Muslime zutrifft, dass sie keine Macht mehr besitzen, keine Kraft mehr besitzen, wegen den Streitereien, wegen ihren unzähligen terroristischen Gruppierungen sind die meisten Länder zu Kriegsschauplätzen geworden. Sie lassen sich finanzieren und bitten um Geld. Es gibt auch Organisationen, die versuchen, sich selbst von Muslimen zu finanzieren, aber sie haben
ihre eigentliche Quelle liegt in großen, reichen Händen. Ein Präsident eines Landes oder ein Ministerpräsident oder auch ein General, wenn er in ein westliches Land kommt und einen westlichen Präsidenten trifft oder einen Ministerpräsidenten trifft, dann denken sie, die Leute, die in den muslimischen Ländern, dass sie von diesen westlichen Ländern Geld bekommen werden. Sie haben also Allah vergessen und ohne Allah sind sie zu der Welt gegangen und haben sie zu ihrem Gott gemacht und denken, dass sie davon Geld bekommen werden. Was soll man alles erwähnen, was die sich als Muslime bezeichnenden Länder zur Zerstörung bringt? Nach einem Unrecht geschieht das nächste. Nach ein paar Tagen verflacht dann der Ruf der Menschen und die Menschen, auch die normalen Menschen, das normale Volk schließt sich den Mullahs an. Solange sie also nicht an Allah glauben und Allah gehorchen, solange sie auch nicht gerecht gegenüber ihren Feinden sind, solange sie nicht Frieden geben jenen, die Salam sagen, solange sie nicht brüderlich sind und solange die Regierungen sich nicht um die Menschen kümmern, um das Volk kümmern und solange das Volk die Gesetze nicht einhält und solange in den Herzen keine Gottesfurcht herrscht, werden diese Barbareien und diese Tyranneien weitergehen. Wie bedauerlich mögen doch unsere Führer und Ulema, sich als Ulema bezeichnende Leute und mögen das normale Volk doch diese Dinge verstehen. Der Schmerz der muslimischen Umma lässt uns auch mit Schmerz erfüllen, weil sie jene Menschen sind, die zu unserem geliebten heiligen Propheten gehören. Unser Imam der Zeit hat uns gelehrt, dass wir mit jenen Menschen liebevoll umgehen sollen, die sich unserem geliebten Gesandten zugehörig fühlen. Der verheißene Messias hat gesagt, O Herz, du sollst Mitleid verspüren für diese Menschen, denn sie sind doch solche, die vorgeben, meinen Gesandten zu lieben. Wenn sie uns also Unrecht tun, dann bedauern wir dies und wir beten dafür, aber wir rächen uns nicht. Möge Allah ihre Herzen bereinigen und mögen sie die Wahrheit verstehen, dass für die muslimische Umma, für die muslimische Gemeinschaft, die Ahmadis sind, die sich um sie sorgen und Mitleid für sie verspüren. Und wie ich gesagt habe, dieser Zustand des Mitleids, den hat der verheißene Messias in uns geweckt. Er hat gemäß der islamischen Lehre uns beigebracht, Mitleid gegenüber allen Menschen zu verspüren, egal ob Fremde oder eigene. Der verheißene Messias hat gesagt, ihr sollt Liebe gegenüber Muslimen und Nicht-Muslimen verspüren. Dann sagt der verheißene Messias, jeder sollte täglich sich selbst untersuchen, inwieweit er diese Dinge befolgt und inwieweit er seinen Brüdern gegenüber mitleidvoll ist. Und er sagte, der Grund der Ankunft der Gesandten besteht darin, dass sie Liebe zu Allah und zu den Mitmenschen schaffen und eine besondere Liebe erweckt wird. Solange dies nicht passiert, werden diese Dinge nur oberflächlich sein. Dann sagte verheißene Messias, ihr sollt gegenüber den Menschen Allahs gütig sein und ihr sollt nicht auf irgendeine Art und Weise gegen sie vorgehen und ihr sollt immer für das Wohl der Schöpfung arbeiten
Und ihr sollt nicht hochmütig sein. Und ihr sollt niemanden beschimpfen, auch wenn er euch beschimpft. Ihr sollt zu armen und mitleidvollen Menschen werden, damit Allah euch akzeptiert. Was möchte Gott von euch? Er möchte, dass ihr gerecht seid gegenüber der gesamten Menschheit. Und ihr sollt auch ihnen gegenüber gütig sein, die euch gegenüber nicht gütig sind. Und ihr sollt so sehr Mitleid mit ihnen verspüren, als ob ihr ihre Verwandten seid, so wie Mütter für ihre Kinder Mitleid verspüren. Und das ist das höchste Beispiel, das Beispiel der Mutter. Wenn wir solche Niveaus an Mitleid an den Tag legen würden, und wenn wir dieser Lehre folgen würden, dann würden wir sehen, dass die Menschen die Schmerzen und den Leid seines Gegenübers verspüren. Und durch die Gnade von Allah besitzen wir und ein Großteil von uns besitzt dieses Mitleid mit den Menschen. Und jeder Ahmadi sollte dies tun. Jeder Ahmadi sollte diese Gefühle, dieses Mitleid besitzen für die Menschen. Das ist der Mitleid für alle Menschen und für Muslime insbesondere sollten wir viel größere Gefühle zeigen. Jedes Übel und jede Barbarei, die auf einen Muslim ausgeübt wird, wir verspüren Mitleid und wir verspüren Schmerz dafür. Und dieser Schmerz und dieses Leid, das in Pakistan geschah, ist für uns ebenso sehr bestürzend und besorgniserregend. Und jegliches Übel und jegliche Barbarei, die in irgendwelchen islamischen Ländern passiert, ist für uns sehr besorgniserregend. Und wir fühlen Mitleid und wir fühlen einen Schmerz. Und dieser Schmerz wird noch größer, wenn wir der gesamten Welt sagen, dass Allah für die Beendigung dieser Tyrannei den verheißenen Messias geschickt hat, der die Kriege verboten hat und Liebe verbreiten wollte. Ihr sollt also ihm gehorchen und hören, was er sagt, damit die wahre Lehre des Islams in der Welt etabliert werden kann. Aber trotz diesen Aufrufs sehen wir, dass die Leute, die sich als Ulema bezeichnen, am meisten Feindschaften gegen uns hegen. Und wenn das passiert, dann gibt es keinen Unterschied zwischen Gerechtigkeit und Gerechtigkeit. Alles wird gleich. Und als Ergebnis sehen wir, dass jede Gesellschaft von Unfrieden und Blutvergießen überschüttet ist. Und das alles passiert auch heute. Mögen die muslimischen Ulema dies doch verstehen und die muslimische Umma, anstatt sie in Sekten und Gruppierungen aufzuteilen, mögen sie doch die wahre, liebevolle Lehre des Islam, die Lehre der Liebe in den Muslimen einpflanzen. Wie der verheißene Messias al-Islam gesagt hat. Und wir sollen auch unter den Nichtmuslimen diesem Eindruck entgegenwirken, dass der Islam Extremismus lehren würde. Möge Allah ihnen Vernunft geben. Beten Sie für Pakistan und für die muslimischen Länder. Möge Allah dort Frieden geben und möge das Volk und mögen die Regierungen die wahre Lehre des Islam verstehen und erkennen. Möge Allah uns auch die Kraft geben, gute Beispiele an den Tag zu legen. Syrien, Libyen, Irak, in diesen Ländern herrschen solche Zustände, die Ahmadis sollten als Bürger, aber auch, sie sind auch als Ahmadis in großem Schmerz. Beten Sie für sie. Möge Allah sie vor diesem Schmerz bewahren. Viele Ahmadis sind in einem schmerzvollen Zustand. Es gibt Gruppierungen, die gegen die Ahmadis sind und keine Hilfe erreicht sie. Möge Allah ihnen helfen, möge Allah gnädig sein und schnell den Schmerz dieser Menschen beseitigen.
und diese schmerzvollen Tage beseitigen. Ich werde nach den Gebeten werde ich auch einige Janaza verrichten. Ein Janaza ist von unserem Shahid, Bruder Mubarak Ahmed Bajwa Sahib, Sohn von Amir Ahmed Bajwa Sahib aus Chak 312, Toba Tek Singh, der ermordet wurde in Alillahi wa inna ilaihi raji'un. Einige unbekannte Menschen haben ihn am 26. Oktober 2009 als Geisel genommen und man wusste nicht, wo er ist. Und vor einigen Tagen in Gujarat haben einige Extremisten gesagt, dass sie Mubarak Bajwa getötet haben, weil er Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, weil er das Prophetentum beleidigt hätte. Diese Menschen wollen also Fatwas erlassen gegen uns. Mubarak Ahmed Bajwa Sahib hat durch seinen Großvater in seiner Familie kam die Ahmadiyyat. Er war ein sehr aufrichtiger Mensch, eine sehr aufrichtige Familie, er war ein gebürtiger Ahmadi. 1953 ist er geboren worden. Er war Landwirt und Bauer, ein sehr aufrichtiger Mensch, ein ehrlicher Mensch. Sein Vater Amir Ahmed Bajwa Sahib und Bruder Rashid Ahmed Bajwa Sahib. Beide waren Sadr Jamaat. Zahur Ahmed ist der Sohn, er ist Qaid Majlis, dient als Qaid Majlis, und seine Frau Shaida Begum Saiba. Und 4 Söhne hat er hinterlassen: Zahur Ahmed, Mansur Ahmed, Nasir Ahmed und Atiq Ahmed. 2 Brüder und eine Schwester hat er ebenfalls hinterlassen. Und Mubarak Ahmed Bajwa Sahib und sein Skandar Mahmud, 14 Jahre, ein Nicht-Ahmadi-Arbeiter von ihm, beide wurden am 26. und 27. Oktober 2009 entführt. Vor 5 Jahren wurden sie von ihrem Gut entführt. Es waren Leute in 2 Autos. Nach einigen Tagen entließen sie den Arbeiter mit einem Handy, Mobiltelefon, und 2 Millionen Rupien wurden verlangt, dann bis zu 1 Million. 20 Millionen wurden erst verlangt, dann 1 Million Rupien, und die Polizei konnte nichts machen. Amir Sahib Zila Toba Tek Singh hat gesagt, dass der DPO den Bruder von Bajwa Sahib nun gerufen hat und gesagt hat, wir haben einige Informationen, und er ging dorthin. Und der DPO von Gujarat sagte, das Tariq-e-Taliban Pakistan und Afzal Fauji Group, das sind verschiedene Gruppierungen, die haben wir gefasst, und Wajid hat Mubarak Bajwa Sahib mit Messern erstochen, und als Aziz Ahmed Bajwa Sahib und die weiteren Familienmitglieder den Wajid, den Menschen, trafen, gab er zu. Und man fragte ihn, ob auch jemand anderer mit ihm war. Er sagte, vom Nachbardorf war ein Ahmad mit uns, der sagte, dass Mubarak Ahmed Bajwa Sahib den Propheten beleidigt hätte. Und er war erst ein Christ, und dann schloss er sich den Taliban an. Und dann sagte er, wir entführten ihn und fesselten ihn in einer Moschee. Und eines Tages, nach dem Namaz Isha, wurde er mit Messern, schlug man ihm die Halsschlagader auf. Und
zerstückelte ihn. Der Polizist fragte, warum hast du dies getan? Er sagte, mein Kommandeur hat mir gesagt, dass diese Leute den Propheten beleidigen, deswegen sollen wir ihn töten und wir haben ihm gehorcht. Das ist ihr Zustand. Das haben die Taliban gemacht, auch die Kinder, die sie getötet haben. Das waren Taliban. Möge Allah die Ränge des Shahids erhöhen und seinen Kindern Geduld geben. Das zweite Janaza ist von Amina Asaf Sahib aus Kababir, die am 12. Dezember 2014 verstorben ist. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie war gebürtige Ahmadi. Ihr Vater Asaf Ahmed Sahib war einer der ersten Ahmadis dort vor Ort und sie war auch so der Lajna, war eine sehr gastfreundliche Frau mit Opferbereitschaft, finanzieller Opferbereitschaft, eine sehr aufrichtige und rechtschaffene Frau, die sich um die Gäste der Jamaat auch sehr kümmerte und auch Tabligh unter den Frauen machte. Sie behandelte die Menschen und die Familien der Muballighin immer sehr gut und opferte eine große Summe für die Moschee und kümmerte sich auch um die Gäste der Moschee und besaß eine aufrichtige Bindung zum Khilafat, hörte sich immer die Khutbat sehr liebevoll an, meine Khutbat auf MTA, und erzählte auch anderen darüber und war immer bereit, jedem Gebot zu folgen. Sie lehrte den Heiligen Koran und hat vielen Kindern den Koran gelehrt und sie hat auch das Umrah gemacht und in Kababir hat sie vielen Menschen gedient. Sie wollte auch unbedingt nach Qadian gehen, dass sie dort Dua macht am Grabe des verheißten Messias al-Islam. Und Allah erfüllte diesen Wunsch. Sie konnte 3-mal nach Qadian zu Jalsa gehen. Sie war Musia und von Sharif Ode, Amir Jamaat und Munir Ode war sie die Tante, Khala. Munir Ode ist der in charge der Production MTA. Munir Ode Sahib schreibt, dass seine Tante Amina für die Jamaat diente und uns wie Kinder aufzog, wie ihre eigenen Kinder. Und er sagt, dass wenn meine Eltern auf der Arbeit waren, war sie immer für uns da und hat uns gelehrt, dass wir das Namaz immer rechtzeitig rezitieren. Sie war eine der ersten dort, die das Wasiat machte. Und sie nähte sich selbst Kleider und wollte niemals abhängig von anderen sein und half anderen. Sie war nicht verheiratet. Und es gab einige Angebote von Nicht-Ahmadis, aber sie sagte, nein, ich bin Ahmadi. Und sie, nach ihrem Tode, sagt Munir, dass ich beim Tode von meiner Tante da war und ihre letzten Worte waren La ilaha illallah. Und sie hatte gesagt, dass ihr gesamtes Eigentum Besitz für die Jamaat geopfert werden soll. Der Missionary in Charge, die Frau Bushra Shams Saiba, sagt, dass sie eine besondere Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam besaß. Und sie sagt, dass sie ihr ein Medikament gab und ich sagte ihr, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zog es vor, 3-mal zu schlucken und sie nahm dann noch 2 Schlücke, um dieser Sunna zu folgen. Das dritte Janaza ist von Ibrahim Abdurrahman Bukhari aus Ägypten, der am 13. Dezember 2014 im Alter von 63 Jahren verstorben ist in Ägypten. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er hat im Alter von 18 Jahren 1969 das Bad gemacht und der Sadr von Ägypten, Mohammed Basimi Sahib, war damals Sadr. Er hat 3 Khulafa gesehen, die Ära der 3 Khulafa hat er gesehen und mit Mustafa Sahib und Hilmi Shafi Sahib hat er gedient.
seine Familienmitglieder stellten sich gegen ihn aufgrund seines Bets, aber er blieb immer treu und auch seine Schwiegerfamilie war gegen ihn und man drohte ihm damit, dass die Ehe kaputt gehen würde, aber er blieb immer treu der Jamaat und man fügte ihm verschiedene Leid und verschiedene Schmerzen zu und auf vielerlei Weise, aber niemals zeigte er Schwäche. Und auch in finanziellen Engpässen hat er Chanda und Sadqat gezahlt. Nach der Hochzeit nahm auch die Frau die Ahmadiyyat an und dann ging er nach Nigeria und lehrte dort 2,5 Jahre Arabisch in einer Schule. Er war sehr aufrichtig und betete und trotz seiner Krankheit kam er immer zum Jumma-Gebet. Auch hier, er war ein sehr aufrichtiger Mensch und hatte eine besondere Bindung zum Khilafat. Er hat eine Frau und eine Tochter, Mariam, und 3 Söhne, Ahmad, Mahmud und Muhammad, hinterlassen. Alle sind gebürtige Ahmadis durch die Gnade von Allah. Die Tochter ist in den USA verheiratet und die 2 Kinder, Ahmad und Mahmud, sind in Großbritannien. Und der kleine Sohn ist in Ägypten mit seiner Mutter. Möge Allah alle dieser verstorbenen Menschen die Ränge erhöhen und ihren Familien. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.